Unser Vater ist allen Ernstes entschieden, dich dieser kapverdischen Landplade zur Frau zu geben. Glaubt ihr denn, ich heirate euch zu eurem Spaß? Meine schöne Funktion, wenn ihr mich lieben würdet... Ich liebe euch! Herr Sehmer, ich fürchte, euer Aufgebot bekommt bald Gegenwind. Seit zwanzig Jahren bin ich dir auf den Fersen. Wir dürfen uns jetzt keine Fehler erlauben. Bis zum nächsten Mal.